Gut, is Heint is Donnerstag, der 13. Oktober 2022. Heint treffen wir sich in der Rahmen von einer Lerngruppe, in der Rahmen von Lern Yiddish und Yiddish Literatur online. Und das ist unsere interaktive Treffung Nummer 208. Und wir dürfen heint, was Gicher onheim lernen weiter, die Erzählung von Chaim Grade, Seides und Einiglach. במשך die vorherige Treffungen 205, 6 und 207 haben wir gerät, euch gelehnt ein bisschen, Seides und Einiglach, und dort ist der Mond geworden, die Literatur, die rabbonische Literatur, Sifrei Sheilot und Tshuvot. Und ich habe erklärt, wegen was wird gerät in die rabbonische Bücher von Shailes und Tshuves. Was mir ruft sie auf Hebräisch Shutim, Sheilot und Tshuvot. Ich will nicht überhasern, das, was wir haben gesagt in unserer Treffung Nummer 207. Heint seien wir auf der Treffung, der interaktiven Treffung unserer 208. Und ich will noch eine Ohren Eider mir eben noch lehnen weiter, Seides und Einiglach. In unserer Treffung, in der vorigen Treffung 207, habe ich erzählt, was seien die Bücher, die rabbinischen Bücher von Shailes und Tshuves. Und ich habe erzählt, wie habe ich gedarft, Leute Bakosche vom dritten Präsident von Medinas Israel, Zalman Shazar, wie habe ich gedarft gehen in der Nationalen Bibliothek und anschreiben an neuem Xaviat von die jüdische Eides, die Eides auf Jiddisch in die Bücher von Shailes und Tshuves. Und ich habe gesagt, als ich habe angeschrieben an neuem Xaviat, Leute die Bücher von Shailes und Tshuves, was Zalman Shazar hat kontrolliert. Und dort gefielen mir öfter dem einzigen Mocker, the only source, how Jews spoke in everyday life, how they spoke in Yiddish during hundreds of centuries in the Jewish history of the Jewish people. Und ich will noch zugeben, als wenn ich bin gekommen mit dem neuen Xaviat, was ich habe verschrieben von 90 Seiten, für einen Artikel von Zalman Shazar, השפה ביידיש בשאלות ותשובות רבניות. והבאתי את כתב היד למוסד ביאליק, כדי שידפיסו את המאמר של זלמן שזר על יידיש בספרות שאלות ותשובות. מוסד ביאליק הדפיס את המאמר הזה בפעם השנייה,
על פי כתב היד שהכנתי, בספר של זלמן שזר בשם אורי דורות. ובמבוא של הספר אורי דורות, זלמן שזר אומר לי תודה על הקונטרול שעשיתי ועל כתב היד החדש שהכנתי על פי הספרות של שאלות ותשובות רבניים, אבל זלמן שזר עשה טעות, ובתודות של הספר אורי דורות הוא אומר תודה לדוקטור נפתלי שיינטוך. השם שלי לא נפתלי, ואז לא הייתי דוקטור, הייתי סטודנט MA בחוג ליידיש. אז כאשר הנשיא זלמן שזר הזמין אותי אליו הביתה בפעם השנייה כדי לתת לי את הספר אורי דורות במתנה, אני אמרתי לו, השם שלי זה לא נפתלי אלא יחיאל שיינטוך, ואני לא דוקטור. אז זלמן שזר תיקן וכתב לי הקדשה בכתב ידו על הספר אורי דורות, ואמר אני מודה ליחיאל שיינטוך שהכין כתב יד חדש של המאמר שלי על יידיש בספרי שאלות ותשובות. ויש לי הספר עם ההקדשה של זלמן שזר. ויכול להיות שבאחד הימים אני אצלם כמה עמודים מהמאמר של זלמן שזר, ואתם תוכלו לראות במאמר שלו את היידיש בספרי שאלות ותשובות של רבנים שונים מהמאה ה-15, ה-16, ה-17 עד לימינו. Es ist geschrieben, die Namen von die Menschen, was, no, die Menschen von die tagtäglichen jüdischen Menschen, was haben gehabt eine Scheile zum Rav. Ich hätte eine Frage. In dem Artikel von Zalman Shazar hebt Zachon jeder Perek קודם כל mit Namen von dem Rov, was in sein Buch von Sheiles und Tshuves wird gebracht die Eides auf Yiddish. Steht der Name von dem Rov, in which century he lived, wenn ist geboren geworden, was ist gewesen sein Ma'amad, sein Status, wer ist gewesen und wie heißt sein Buch von Sheiles und Tshuves. Und demult werden gebracht die verschiedenen Protokollen von die Eides von die Menschen. Ich gedenke nicht, ob megit on dem Nomen, aber ich meine, als megit on dem Nomen. Okay. Das ist ein Unikum in der Geschichte, in der Kulturgeschichte von jüdischem Volk, was wir können lernen, wie so Jiden haben gerät tagtäglich. Und das ist Altjiddisch. Der Jiddisch, was ist in die Bücher von Sheiles und Tshuves, ist nicht der Jiddisch von Heinz.
No, das ist in dem Jiddisch, was Jiden haben gerät, im 15., im 16., im 17. Jahrhundert. Die, was kennen Jiddisch heint, dem modernen Jiddisch, werden können verstehen euch Altjiddisch. Aber es ist ein bisschen anders. Ich habe kopiert die Orthographie, wie sie ist geschrieben und gedruckt in die Bücher von Scheiles und Tschuves in jedem Jahrhundert besonders. Das heißt, wir können sehen euch, wie es entwickelt sich. How is the development of the Yiddish orthography during the centuries? Die Bücher von Scheiles und der Artikel von Shazar ist sehr wichtig von verschiedenen Standpunkten, von verschiedenen Points of view. Elena. כן. ונחמה. Euch dirot a Kommentar oder a Frage sagt jetzt anders, wenn wir weiterlernen, seht es unendlich. יש שאלה, עוד שאלה, קומנטר? Nein. אוקיי, אז אלנה, בבקשה, תעלי על המסך. אנחנו בעמוד... כן, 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 טקסט על מסך, אנחנו רואים איפה. איזה עמוד? עמוד 33. איזה שורה מלמעלה או מלמטה? שם יש סימן. נחמה רואה סימן. אז בבקשה, תקראי מי הסימן. כן, כן, כן. רגע. כן, כן. אני זוכר שהבחור קופץ מהסולם עם ספרים של שאלות ותשובות, ואז אני שאלתי אתכם וראיתי שאתם לא יודעים מה זה, אז הסברתי במשך 45 דקות עניין ספרות שאלות ותשובות. עכשיו תקראי הלאה כן, בסיפור. כן, כן, המשך סיפור. כן. Ist das Tageemes, was Welt erzählt, als in Klois Joschen seinen Amol gesessen und gelernt, größte Talmidei Chachomim. תתרגמי. ומי שואל, ורפרק בפרגה? בחור, בוחר. אוקיי. זה כמובן נכון. לא, זה לא זה כמובן נכון, אלא פה זה נאמר כשאלה. איזוסטה כאמס, האם זה באמת נכון, כן? כן, כן, כן. שעולם אומר... שמה? שעולם אומר. לא, der Oilem sagt, ביידיש המילה אוילם, עולם. לא, אני צודקת. was a Welt erzählt. כן, מה זה הוולט erzählt? איך את מתרגמת? שעולם אומר. לא. הוולט כאן, וולט זה עולם, אבל פה כשאומרים ביידיש הוולט erzählt, הכוונה היא שכולם אומרים. זה כמו המילה אוילם, בתוך יידיש זאת כל הקהל, שכולם אומרים. הוולט erzählt זה כולם אומרים, או הרבה מאוד אומרים, כן. מצוין, כן. הם שפעם ישבו ולמדו בבית כנסת הישן גדולי החכמים. זהו, ואני בפעם שעברה, כן, דוספורי כמול או ברגזוקט, אז דוסי זה סימן, אז נרהום דו האויטוביוגרפישן אלמנט, weil wenn gerade in seine Referaten wegen Wilne, in dem Buch Teut Be'al-Pe, was ihr gerät zum Druck, in seine Referaten, der erzählt Asach Mol,
אז פלקט rein in Bote Midroshim, wo seine Gewinn leidig, seine nicht gewinn kein Lerner, aber seine Gewinn voll mit Bücher, mit Sforim, wo Samol, seine dorten gesessen, jeden und gelernt. תמשיך המשפט הבא. Da gefühlt sich an Oizer, ist Lesov herabgesprungen mit etlichen Sforim, Schales Vetschuves von verzeihtige Gaonim. כן, אז זה מה שקראנו, ומפה אני הקדשתי בפעם שעברה הרצאה ארוכה על ספרות שאלות ותשובות. המשפט הבא. Seine Rede hat die Skenim also erfreut, wie wollte, gebracht die Besore, als ihnen wollen nur das Jahr ausgelesen werden von Goles. אוקיי, נחמה, תקראי עוד פעם אותו משפט. אחרון. Seine Rede hat die Skenim sehr erfreut, wie wollte gebracht die Besura, als jeden wollen noch das Jahr ausgelesen werden von Goles. נחמה, תתרגמי. Seine Rede. His talk. סליחה, לא נחמה. רציתי להגיד, ילנה, כן. אוקיי. תתרגמי. דבריו של בוכר כל כך שמחו את זקנים, כאילו הביא את בשורה שהשנה ישחררו יהודים מהגלות. גלייסט יותר, זה נכון, גלייסט זה לשחרר, אבל פה הייתי מתרגם יגאלו, תבוא הגאולה של היהודים מן הגלות. ועכשיו יש לי שאלה לשתיכם. מדוע הזקנים חשבו שהדברים של הבחור מבשרים בשורה שהשנה תבוא הגאולה ליהודים? נחמה. Ich habe nicht verstanden. Sag ich auf Yiddish. Was meint ausgelesen? Ich habe nicht... Ausgelesen, es wird kommen die Geule von den Jiden von Goles. Als die Wörter von dem Bocher, als hat gesagt, dass hat wichtige Bücher, die Skenim seine Gemeinde so zufrieden von seinen Wörtern, als gemeint, als ototot kommt die Geule von den Jiden von Goles. Als die Jiden werden gelesen werden, es wird kommen die Geule von Goles und Jiden werden schon mehr nicht dürfen sein in Goles. Für was sagt gerade Azazach? נחמה. Das ist meine Frage. Ihr müsst nicht wissen den Entferner, את יכולה לנחש, כן. מה את אומרת, נחמה? weil kennt die Bücher. Ein Moment, wer ist Der Bucher, dem Bucher, was ja, aber was die Skenim seinen so zufrieden? Weil was meinen die Skenim, also dort kommt die Geule? Weil ist wie ein Gaon von die wer ist אל תגידי פרונום, תגידי שמות. Ich weiß nicht sein Namen, der Bucher,
was ist rein in Klois. Ja. Und ist gestanden auf Ja, aber für was wird kommen die Geule? Also hat gefunden wichtige Bücher. weil sie haben nicht, wenn man sie zu verstehen, zu verführen. Wer ist sie? Die Skenim. Was? Sie haben nicht, wer zu sie lernen, zu sie verführen mit die Bücher, zu weisen, zu erklären. Also sie wissen nicht die Sachen, sie wissen nicht, I can't speak in Yiddish today. They don't know themselves. Was steht sich in sie wissen, als die Svorim seien heilig und wie wichtig und steht sich. Aber euch die Skenim wissen, dass die Svorim seien wichtig, von dem ist noch nicht sicher, als wird kommen die Geule von Gottes. No, but is via Wer ist der Bucher. Shlomo. Shloime? כן. לא חשוב, der Bucher ist was? Is via der Laser. Is via... Gut, זה נכון, אבל für was ist der Laser, der Bucher? Weil kennt das Buch, kennt, was steht im Buch, kennt... בסדר, אוי בהכן was steht im Buch zu dem wird kommen die Geule? אפשר wird sie lernen und die ähnlich lernen. נכון, das ist wichtig. Es ist da a possibility, as wird sein Emetzer, was wird lernen. Die Bücher stehen in der Bibliothek und keiner lernt sie nicht. Und im Beis Midrash Yashan keiner lernt nicht. Und da kommt der Bucher, was sagt, dass man darf lernen. Der Indien lernen, das ist der Problem von Klois Joschen. Und es ist da ein Bucher, was sagt, dass eine da wichtige Bücher, das meint, als סוף wird Emetzer Efscher mechadisch sein, to renew the learning. Das ist der Problem von Seides und Einiklach. Es ist nicht da, wer soll lernen. בסדר גמור. Ich dachte, wenn ich habe jüdische Bücher auf meine Schaffes und etliche von sie, Sachen von sie seien sehr schwer, dichtig, schwer, heavy, schwer zu verstehen. Wie Lemoshel Rozhanski's Bücher. Es ist ein ganzer Band, Kulbach und andere. Und ich kann nicht sie verstehen. Emetzer kommt und sie sagen, oh, bin ich habe ihn gekannt und wie ich, ja, ihr habt gekannt Shmuel Rozhansky und ist mein Lehrer. Ja, und ich treffe sich mit Ebbetson persönlich und sie kennen Yiddish, das wird sein wie Schleume Habuch. Ja. Der Bucher, כן. נכון, aber das, was ihr sagt, als ihr habt eine Motivation und neben Emetzer wird euch helfen,
seid ihr bereit zu lernen. Ja, kann ich gucken auf die Wörterbuch für die alle Wörter. Das, you know, das ist eine schwere Arbeit. Weil ihr darf sich äußern, wie suchen die Wörter. Aber in der Erzählung von gerade ist nicht da keine Motivation von die Seide, sie haben nicht, wer soll sie helfen lernen. Das ist das Problem von Seide Sunenikla. Ich weiß nicht, ob sie wollen sich lernen themselves. Ich feel, als sie willen nicht oder ich weiß nicht die Siebe für was, aber die Siebe ist, weil sie seien alte Menschen, wo sie ihr Leben ist schon weg und sie haben nicht den Drive, den Drang zu lernen. Sie haben nicht, wer soll sie lernen. Sie suchen nicht keinen Lehrer. Sie seien, they are stuck, wie man sagt auf Englisch. הם תקועים. יש מה שאומרים ניוון בעברית. Das ist a generation, a דור, was hat verloren den drive. אלנה, את מסכימה? אני חושבת אחר. מה את אומרת? כן. אני חושבת שזה רק מטאפורה, זה רק הוזמה, זה בטח שזקנים שרואים בחור מאוד חכם ומאוד שמחים, אבל זה מטאפורה לשמחה, זה שמחה, הכל גבוה, שכמו זה לייזונג לגלות. כן, עכשיו תראי אלנה, יכול להיות שאת צודקת, אבל... זה צריך לקבל מחיוך. המשפט הזה צריך לקבל עם חיוך. בסדר, אבל אלנה, אני אמרתי לפני 10 דקות, שזהו פרט אוטוביוגרפי של גראדה. גראדה, בספר שאני מכין תיעוד בעל פה, הוא מספר לקהל השומעים שלו, גראדה is telling them in his lectures that in Vilna he was entering Botei Midroshim which were empty. There were no persons who were studying. The Botei Midroshim were empty. Only libraries with books, without people who were learning. זהו פרט אוטוביוגרפי. אז זה לא רק מטאפורה, זה פרט אוטוביוגרפי. נחמה, המשפט הבא. Okay. Aber wenn das Bucherl hat gestellt eine eiserne Kasche, wie kommt es, als jeden sollen nicht wissen von die Joker Hametziusen in eigenem Beis Midrash? הנה, פה גראדה אומר מה שאני אומר, אבל קודם נתרגם. 2-3 מילים ביידיש ותתרגמי נחמה. Okay, aber wenn das Bocherl hat gestellt eine eiserne Kasche. תרגום. But when the young lad or the teenager or the young boy had put forth or presented a tough question. נכון. An eiserne Kasche means a very tough question. A question whose answer is the key to the whole situation. An eiserne Kasche, auf Yiddish, wenn es ist da ein Wikuach wegen Lernen teure,
אז מפרקת השווה קשה. An eiserne Kasche ist eine schwere Frage, sagt gerade, aber wenn der Bocher lot gefragt eine schwere Kasche und jetzt sagt gerade, was ist die Kasche? תקראי כמה מילים ביידיש שקראת ותתרגמי. Wie kommt es, als jeden sollen nicht wissen? כן, wie kommt es, als jeden sollen nicht wissen? איך את מתרגמת, wie kommt es? How is it, or how did it come to be? How come? כן, how come? Or why, for was? כן. לא, nicht for was. How come? איך זה יכול לקרות? איך זה קורה? כן. That Jews should not know. Right. Fundi, this is Hebrew, I'm not sure. Fundi Yoker Hametziasen. Yoker Hametzias means things which are very dear. Things which are very dear, are very important. How come that the Jews, the old elderly Jews, don't know the so very important. Okay, I know the word ametzias, right? Ametzias is like a... יוקר המציאה, מציאה שזה מאוד יקר למצוא את זה, שאי אפשר למצוא את זה בקלות. יוקר המציאה הוא מדבר על ספרי השאלות ותשובות. איך זה שהזקנים לא יודעים שיש להם ספרים כאלה בבית המדרש, שבו הם יושבים כל חייהם. תמשיכי עוד קצת, יוקר המציאה. In Eigenem Beis Midrash. זהו, איך שהזקנים לא יודעים על יוקר המציאה, על ספרי היקרים האלה באייגנם בייס מידרש, בבית המדרש שלהם, והם לא יודעים שהם קיימים. הם בארונות סגורים המפתח, הם לא מכירים אותם, לא קראו בהם ולא למדו בהם. כן. Okay. Demalt hat sich die Simcha von die Skenim abgetan. Okay, תתרגמי. Demalt, at that time or at the very same time? At the same time, at that time, when the Bocher asked the Eiserne Kasche the tough question, Hannah, the joy or the happiness, right, or the fundiskenim of the elderly, they ceased to be joyous. They heard the tough question, and maybe they understood that the question is very tough because the young boy was shaming them. How don't you know that you have such books? Why are they closed in the under a key? Why don't you read? Why don't you learn them? Why aren't you able to know the important books you have? You are Amaratzim. When the elderly understood that the question is pointing at them as ignorance, they cease to be joyous. So, sich abgetan ist wie aufgehört? Went away. למה? כי הפרפיקס op זה to be separated drastically. Ton is to do something. Opton, it leaves them. זה עזב אותם. השמחה עזבה אותם. כי הם הבינו שהבחור, they understood that the young boy is pointing at them, that they are ashamed,
that they have such an oitzer, such a treasure in their own Beis Midrash. It's theirs, but they don't know it. Als Chaim gerade redet wegen die Skenen seien wie die Bundisten, wie soll die Skenen seien like a code word, a code word for die Buddhisten, die was... רגע, המילה בונדיסט לא נאמרת כאן. הרבה יותר גרוע, הסקיינים הם אמרצים. הסקיינים לא יודעים א' שיש להם אוצר, ואפילו אם הם היו יודעים, אפילו וזה wollten gewusst, dass sie haben einen Oizer, seien sie nicht מסוגל, sie können nicht lernen die Bücher. Die Skeinim seinen Amaratzim. It's terrible what Grade is pointing at. Aber was meint ihr als meint, okay, die Skenen... לא, אל תגידי okay. אני לא יודע מי זה Chaim gerade schreibt die Skenen. Das ist a Meise, der Zählung. Aber was meint die Skenen in sein, wenn hat das geschrieben? Die Skenen seinen Wemmen. Das ist MS, ja. Ich habe gesagt, mit der Portek zurück und beim Onebheint. Das ist eine autobiografische Erzählung. Gerade hat in andere Referaten seine gerät wegen dem, als die Battle Midroshim seine ledig, als keiner sitzt nicht dort und keiner lernt nicht, als in Wilne zwischen beide Weltmilchomes lernt man nicht teure. Es sind geblieben nur Bücher in die Almers. Als wäre schuldig für them. Wer ist schuldig? The slippery slope, המדרון החלקלק, הפרוצס של המעבר מדור לדור, כאשר דור אחד מפסיק ללמוד, מפסיק לראות את התורה כאוטוריטטיבית, כאוטוריטה שצריך להעביר מדור לדור. Das ist eine Schuld wegen einem ganzen Dor, nicht wegen einem Mensch, was heißt Chaim oder Yankel. הסיפור זיידה סוני נקלח מדבר על תהליך של a loss of Jewish identity from one generation to the other. אלנה, את מסכימה למה שאני עונה? יש שאלה. יחיאל, אמרצה זה אלפביטיק? איך לתרגם מילה אמרצה? אמרצות זה איגנורנס. אמרצס זה איגנורנס. מה זה איגנורנס? לא להפוך את הלימוד כחלק מהחיים יום יום. אצל יהודים הלימוד הוא לימוד התורה וכל הפירושים במשך הדורות. ברגע שהעם היהודי מפסיק ללמוד את התרבות שלו, מפסיק ללמוד את התורה, שזה המקור של הזהות היהודית שלו. The Torah is the source of the Jewish identity. In the moment you stop to learn the source
of your Jewish identity, and it doesn't matter how you learn. The important thing, how you interpret what is written in the Torah. But in the moment you don't learn Torah in any way, you become an עם הארץ. נו כן, אני אומרת על זה, עם הארץ, המרצה. כן. נו כן. באיזה שפה מילה מרצת? מה את אומרת, אלנה? המרצה, איזה שפה מילה הזאת? זה עברית, עם הארץ. The people of the land. אני לא תפסתי, כן. The people of the land. כן, זה אנשים שחיים בארץ ישראל, אבל הם לא מכירים את האידנטיטי שלהם, נולדו בארץ, אבל לא יותר מזה. עם הארץ, the people of the אני לא land. הבנתי, כן. זהו, חשבתי שאתם יודעים שזו מילה עברית. כן. Everyone, כיום, כל מי שנולד בארץ, אם הוא דרוזי, אם הוא ערבי, אם הוא יהודי, אבל לא למד את ה-source of his identity, הוא עם הארץ. הוא אדם שנולד, אבל זה הכל. כן. אין לו הלכה, הוא לא הולך בשום דרך מיוחדת. הוא חי כמו בעל חיים, כמו כל חיה. כן. נחמה, הסברתי את עצמי. Ja, aber hat gesagt, dass Ben Gurion hat aufgehört in Chinuch, als die Kinder sollen lernen sich Yiddish und Talmud, ja? Talmud? נכון. Als kann nicht sein schuldig, weil das ist ein ganz Dorf und ein Dorf früher. Man kann nicht... kann sein schuldig, so verwusst. Weil in dem Moment, wenn Ben Gurion hat gesagt, und hat es gesagt, als der Talmud ist ein Produkt von Goles, und als Jiden in Eretz Israel, in Medinas Israel, darf nur lernen den Tanach und mehr gar nicht, hat gesagt mit anderen Wörtern, als dem Peirush von dem Tanach, was wir gefunden in Talmud und in der Mischne, ist nicht wichtig. Das heißt, dass Ben Gurion, was ist gewesen Rosh Menshala, und hat gehabt eine Spoe, eine Influence auf dem Chinuch in Medinas Israel, hat gesagt, beemes as, in Israel darf man lernen Tanach und alle Peirushim, alle Interpretations von Tanach במשך von Centuries, weil das ist gemacht geworden in Goles, ist nicht wichtig. Das heißt mit anderen Wörtern, Ben Gurion hat gesagt, wir dürfen geben eine Interpretation von Tanach, von das Nein, und sich nicht rechnen und nicht lernen, was seine die Interpretation von Tanach במשך centuries. Das heißt, Ben Gurion hat gesagt, die Kulturgeschichte von jüdischem Volk במשך 100 Jahren ist nicht wichtig. Ben Gurion ist gewesen ein Knaani. Die Knaanim in Israel haben gesagt, als alles, was ist geschehen mit dem jüdischen Volk in Goles, ist nicht wichtig. Als wir dürfen anheben als von das Nein. Ben Gurion in der Emessen ist gewesen vor dem, wie die Knaanim in Medinas Israel, in Eretz Israel haben gesagt,
Es ist nicht wichtig, die Kulturgeschichte von jüdischen Volk מחוץ מדינת ישראל. Das ist eine schreckliche Sache, laut meiner Meinung, weil das Volk Israel hat gelebt במשך 100 Jahren mit der Interpretation von verschiedenen Deures. Und man kann nicht abmecken die Geschichte, die Kulturgeschichte von 100 Jahren. Ben-Gurion hat gewollt abmecken, alles, was ist geschehen mit den Jiden, מחוץ Eretz Israel. Als ihr meint, als Ben-Gurion ist gewesen an Am Haaretz? Ich will entfernen auf eine Frage. No, ich bin ernst. Ich bin ernst. Und ich entferne. Ben-Gurion ist gewesen an Am Haaretz und ich will sagen, was. Und da will ich das sagen, auf der Basis von der Biografie von Ben-Gurion. Und da darf ich euch erzählen, das, was ich habe gelernt, wenn ich habe gesucht, wie so Ben-Gurion erzählt seine eigene Biografie. Und ich habe euch erzählen, die Autobiografie von Ben-Gurion, Leute wie Ben-Gurion hat es geschrieben und gedruckt in seine Autobiografie. Mir ist gewesen sehr interessant zu lernen, wie so Ben-Gurion erzählt seine Autobiografie von Kindheit auf. Habe ich gesucht zwischen die Bücher, was Ben-Gurion hat gedruckt, seine eigenen Bücher. Das habe ich getan mit Jahren zurück. Und ich habe gesehen, dass es nicht poschet zu finden, was Ben-Gurion hat geschrieben, wegen seiner Kinderjahren. Und was ist gewesen sein der Erziehung? Aber beim Sof habe ich gefunden, es einen Verein 3 Band, wo Ben-Gurion erzählt, wie er ist geboren und was es ist geschehen mit ihm wie ein Kind und was ist gewesen sein der Erziehung. Habe ich schon erklärt. Ben-Gurion hat ein Buch, wo erklärt, wie wo ist geboren und wie man hat ihn erzeugt. Aber Ben-Gurion, wenn hat geschrieben, seine Autobiografie, ist schon gewesen ein politischer Mensch. Und ist schon gewesen der Gründer von Medinas Israel. Und wenn schreibt wegen seiner Kindheit, schreibt wie ein politischer Mensch. Und schreibt so. Ich bin geboren geworden in Mizrach-Europa, in der Stadt, אתם זוכרים איפה הוא נולד? Es ist gewesen Weißrussland, nein? Ich darf sich der Monen die Stadt, אתם יכולים, מישהו יכול להיכנס לגוגל, זה עיר מאוד ידועה,
במאה ה-19, נדמה לי שזה 1860, אם אני לא טועה. את השם אני יודע, כן? רק שברגע זה שכחתי. אתם יכולים למצוא? תשאלו את גוגל באיזה עיר נולד בן גוריון. יכולים לעשות את זה? Ich kenne nicht. Nee. אלנה? כן, כן, רגע. תשאלי את השאלה. Sure, Ukraine, I don't know. אלנה תנסה. עיר פלונסק? פלונסק, בדיוק. כתוב באיזה שנה? 1860 או שאני טועה? 1886. זהו. אז בן גוריון נולד בעיר פלונסק 1886. כתוב איפה זה היה פלונסק במזרח אירופה? Russian אימפריה. באימפריה הרוסית ליד איזה עיר? זה ליד? זה לא כתוב איפה. לא רחוק מוורשה? זה גוברניה פלוצק. בסדר, קרוב לפלוצק, בגוברניה של פלוצק. כן, ככה כתוב. אוקיי, אז עכשיו אני מתחיל להגיד מה בן גוריון אומר. הוא אומר, נולדתי 1886 בפלונסק, אבל כשהוא כותב הביוגרפיה שלו, אמרתי, הוא כבר בן גוריון הידוע, ולכן הוא לא, הרי בן גוריון הוא לא היסטוריון, הוא איש פוליטי. אז באותו כרך של האוטוביוגרפיה שלו, הוא לא כותב כמו ביוגרף. איך הוא מתחיל? הוא מתחיל לתאר את ההיסטוריה של העיירה פלונסק. אז כמה עמודים הוא מספר את ההיסטוריה של פלונסק. אחר כך הוא אומר, שם המשפחה שלי, של האבא שלי, היה גרין. הרי שמו לא היה בן גוריון. שם האבא שלו היה גרין, והוא כותב על האבא שלו, שהאבא שלו בעיר פלונסק היה משכיל, הוא כבר לא היה יהודי חרדי, הוא היה משכיל שידע פולנית, ובין היתר האבא שלו התפרנס מזה שהיו באים אל האבא של בן גוריון, אל מר גרין, היו באים עיקרים גויים שהיו צריכים לכתוב בקשות לממשלה הפולנית, ואבא הוא ידע לכתוב, הגויים לא ידעו לכתוב, אז האבא היה כותב פרושניאס ברוסית, בקשות בפולנית, בשביל העיקרים, בשביל הגויים האלה. זאת אומרת, בבית של משפחת גרין, היו כבר, לא היו חסידים, לא היו דתיים ממש, היו משכילים, אבל העיר פלונסק הייתה כשבן גוריון נולד, עיר עם יהודים חסידים רבים. אז היו בעיר פלונסק גם חסידים באמת, וגם אנשים כמו אבא של בן גוריון האדון גרין. ואז בן גוריון מספר, הסבא שלי, אני מצטט עכשיו מהאוטוביוגרפיה של בן גוריון, הסבא שלי, הוא אומר, היה מושיב אותי על הברכיים, כן?
ובן גוריון מספר כפוליטיקאי, עוד מעט אני אסביר למה, היה מושיב אותי על הברכיים, והיה מראה לי שולחן, ואומר לי, בעברית זה שולחן. היה מראה לי הסבא על הראש, והיה אומר, זה ראש. היה מראה לי על היד, ואומר, זה יד. למעשה, מה שבן גוריון טוען, וזה לא נכון, שהסבא שלו, השפה הראשונה שלימד אותו, היה עברית. וזה לא נכון. איך אני יודע? תשמעו את הסיפור. בבית של בן גוריון, בעיר פלונסק, יהודים דיברו יידיש, גם היהודים החסידים, וגם בבית של האדון גרין. אבל כאשר בן גוריון הפוליטיקאי כתב את הזיכרונות שלו, כשהוא כבר היה במדינת ישראל והיה בן גוריון הידוע, מה שהוא מעוניין לתאר באוטוביוגרפיה שלו, זה לא השורשים שלו ביידיש, אלא זה האידיאולוגיה ההבראיסטית שלו כשהוא היה בן 13. זאת אומרת, אם הוא נולד ב-1886, 13 שנה אחר כך, ב-90 כמה זה 86 ועוד 13? כן, תעשו חשבון פשוט. בסביבות שנות ה-90, בן גוריון מייסד, והוא מספר על זה, בפלונסק הוא מייסד חבורה של דוברי עברית בגיל 13, ביחד עם עוד 2 חברים. אחד החברים האלה הוא חבר שלו, בן של משפחה חסידית, והם מייסדים אגודה של דוברי עברית בפלונסק, ב-99, 1899, והוא מספר על זה, כחבורה של דוברי עברית, הם מאוד אקטיביסטים. They are very activists. מה הם עושים? הם רוצים כנערים בני 13 ללמד את יהודי פלונסק אידיאולוגיה עברית. והם עושים דבר אידיאולוגי. בשבתות, ככה מספר בן גוריון, כשהוא בן 13 ושניים מחבריו, כאשר יהודי פלונסק כולם מתלבשים בבגדי שבת, והנשים הדתיות החסידים הולכים לטייל בשבת בנהר, ברחוב היחיד בפלונסק, לבושים בבגדים היפים של שבת. מצד אחד של הרחוב צועדות הנשים עם הילדים שלהם, עם העגלות, עם התינוקות. ממול החבורה של הבראיסטים, בן גוריון ושניים מחבריו, וכשמטיילים בן גוריון והחברים שלו מדברים עברית ורוצים להשמיע את השפה העברית לחסידים המטיילים בשבת. כבר בגיל 13 בן גוריון וחבריו
היו אידיאולוגים למען השפה העברית. ולכן באוטוביוגרפיה שלו, הרבה שנים אחר כך, הוא מתעלם מהיידיש שדיברו בפלונסק, והוא עושה תעמולה אידיאולוגית למען העברית בזיכרונות שלו. ומי הוא אחד החברים שלו, שהוא בן של חסידים? זהו הסופר צמח, שעלה לארץ ישראל כמה שנים אחרי בן גוריון, והיה פה בארץ אגרונום, וחברו מנוער של בן גוריון, אבל יריבו של בן גוריון מבחינת האידיאולוגיה הזאת. וצמח זה שבן גוריון התייחס אליו מאוד לא יפה בארץ ישראל ובמדינת ישראל, ביקש מהבת של צמח, עדה צמח, לא לפרסם את הזיכרונות שלו על בן גוריון בזמן שצמח חי, ורק אחרי שצמח נפטר פורסמו הזיכרונות של צמח על בן גוריון. ומה מספר צמח על בן גוריון בפלונסק? וזה מה שחשוב, כי נחמה שאלה, מה, בן גוריון היה עם הארץ? כן, ותראו מה צמח מספר על בן גוריון בפלונסק. צמח מספר שבפלונסק גם צמח וגם דוד גרין בן גוריון למדו גמרא אצל מלמדים שונים. בן גוריון מעולם לא סיפר שכמו כל יהודי בפלונסק שלחו אותו ללמוד גמרא, ואיפה נפגשו שני החברים מנוער, צמח ובן גוריון, לומדי הגמרא אצל מורים שונים. הם נפגשו בבית המדרש, ששם הם היו יושבים לחזור על השיעורים שלהם, כדי לחזור למורים השונים שלהם בלימוד גמרא. הוא מספר צמח בזיכרונות שהבת שלו פרסמה אחרי מותו, הרבה שנים, כן? אחרי מותו, אחרי הקמת המדינה. וצמח מספר ככה, וזה העדות החשובה לגבי בן גוריון כעם הארץ. אומר צמח, ישבנו, ועכשיו אני מצטט, ישבנו בבית המדרש זה ליד זה, וחזרנו על התלמוד שלנו, על מה שלמדנו גמרא. ואז אומר צמח, בן גוריון, ואני מצטט מילה במילה, בן גוריון לא היה מסוגל למחשבה אבסטרקטית, למחשבה מופשטת. הוא בלימוד שלו בגמרא, שחזר על הפרק שלו, לא היה מסוגל. למה במסכת מסוימת מספרים על מקרה אחד ושולחים אותו למסכת אחרת על מקרה אחר ואומרים שזה דומה באותו דבר. הוא לא היה מסוגל למחשבה מופשטת, ובגלל זה
בן גוריון עזב את לימוד הגמרא והלך לעשות מטורה, בגרות בפולנית. בן גוריון עזב את לימוד הגמרא, טוען צמח, כי הוא לא היה מסוגל ללמוד לימוד אבסטרקט, ועליו הלך לעשות מטורה, כן, בגרות בפולנית. לכן כשנחמה שואלת האם אפשר להגיד שבן גוריון היה עם הארץ, אני אומר, צמח חברו מנוער מעיד בזיכרונות שלו שבן גוריון לא היה מסוגל ללמוד גמרא, ולכן בשבילו התנ"ך היה המקור היחיד שהוא חשב שמתאים לעם ישראל, מכיוון שהפירושים של התנ"ך בגמרא זה דבר שלא היה לו מוטיבציה ללמוד, כי לא היה מסוגל למחשבה אבסטרקטית. יש לכם להגיד על זה משהו, לשאול? נחמה? Noch in Klass, ich will gucken auf den Computer und suchen wegen Ben Gurion und seine Autobiografie und Semach. Es ist öfter geschrieben, etwas von was ihr hat Nein, von das, was ich habe geschrieben, Moment. Von das, was ich habe geschrieben, wird ihr öfter nicht gefunden, weil wir darf überlehnen, was Semach hat geschrieben. Aber nicht nur Semach hat es gesagt. Wir haben eine ähnliche Eides wegen Ben Gurion in die Schriften und in die Zichroines von dem Schreiber, עוד מעט אני אזכר בשמו, הוא קיבל פרס ישראל. עוד מעט אני אזכר, זה לא רק צמח מדבר ככה על בן גוריון, יש גם אחד מהסופרים העבריים, einer von die wichtige hebräische Schreiber, sagt den Ben Gurion dieselbe Sache. Ich prüfe sich der Monen Hazaz. Okay? Der hebräische Schreiber Hazaz sagt dieselbe Sache wegen Ben Gurion. Und nicht nur Hazaz, es ist da noch eine Zeit, was ist gewesen, einer von die Lehrer in der Organisation, was heißt Bina in Tel Aviv, was das ist eine Organisation, wo man lernt Talmud, ja, aber nicht von dem orthodoxischen Standpunkt. In dem Moment habe ich vergessen seinen Namen. hat geschrieben ein Buch, was heißt Hachaver Miplonsk wegen Ben Gurion. Und dort sagt euch dasselbe. Das heißt, wir haben Hazaz und wir haben Zemach und wir haben den Buch Hachaver Miplonsk. Alle die drei Mekoirim reden wegen dem. Und es ist dann noch ein Mocker, wegen welchem ich habe geschrieben, und ich gedenke, habe ich auch viele geschrieben, einen ganzen Artikel in Academia Edu. Und der Mocker ist Mordche Strigler. Mordche Strigler
hat geschrieben einen wichtigen Artikel gegen Ben-Gurion und sein Zugang zu Mihu Yehudi. Im Jahr 1957, 1957, hat Ben-Gurion sich gewendet zu zähnliche Rabbonim und Intellektuellen in der jiddischen Welt und in Israel und hat gefragt, Mihu Yehudi. Hat gefragt bei Intellektuellen und Rabbonim, was sagen sie, wer darf verrechnet werden wie ein Jid? Und man hat ihm geantwortet. Hat sich nicht gewendet zu Striegler. Aber Striegler hat gewusst wegen dem und hat geschrieben einen Artikel wegen dem Mihu Yehudi wie ein Entfer zu Ben-Gurion. Ich habe nicht kein Toes, habe ich wegen dem geschrieben einen großen Artikel und ihn abgedruckt in Akademia Ed. In dem Moment gedenke ich nicht, welchen Namen habe ich gegeben dem Artikel. Und in dem Artikel Mordechai Striegler entfert Ben-Gurionen Tage wegen dem Indien, was Ben-Gurion hat abgemerkt. Hunderter Jahre von Talmud wie ein Entfer veris Aid. Und dort geht zu verstehen, als Ben-Gurion ist so wie die Knaanim, was haben getan dieselbe Sache und gesagt, dass nur der Tanach ist der Mocker von jiddischer Identität. והוראי וההוכחה היא, der Beweis ist, als in מדינת ישראל, hat Ben-Gurion משפיע gewesen. Ben-Gurion influenced Jewish education so far that there was no Talmud in Jewish schools. Und zu lieb Ben-Gurion, meine ich, hat man nicht gelernt Talmud, nicht in Anfangsschulen und nicht in Tichon. Bis heutzutage. כן. נחמה, האם עניתי על השאלה שלך אם לדעתי בן גוריון הוא אמר קודם? אבל לא רק הוא השפיע, his influence was on the whole state of Israel and the Jewish education system until today. Und Emetzer heutzutage schreibt nicht wegen dem, sein Einfluss wegen dem, sehr stark. לצערי, כן, אפילו ich weiß, ich habe gesagt früher, ich habe der Mond 3 Mekoirim חוץ meinen, אז משרת wegen dem, aber nicht genug, כדי zu erklären, was für ein Nezek, was für ein Damage Ben-Gurion hat angemacht in unserer Medina. Nicht genug. Aber ihr müsst verstehen, als eine von den größten Kontrarevolutions gegen Ben-Gurion ist Harav Eben Israel Adin Steinsalz. Adin Steinsalz, ich weiß nicht, zu hat gerät wegen Ben-Gurion, aber Adin Steinsalz hat getan
die wichtigste Sache gegen Ben-Gurion. Hat übergesetzt den Talmud auf Hebräisch. Und der Wahrheit jeder einer kann lernen und lernen den Talmud, nicht nur Leute, die aramäische Sprache, in welcher es geschrieben geworden, nur in der hebräischen Übersetzung. Und sehr Sachmenschen in Israel und in Deutschland haben einen Zutritt zum Talmud und ich meine, als Adin Steinsalz und sein Influence wird bemäßigt die kommenden Jahre sein als Sach stärker wie der Damage, was Ben-Gurion hat angemacht in the state of Israel. Okay, Adam there. Okay, wir haben noch 15 Minuten. Lassen wir lernen weiter. Nechama, Tikri, Hala. Okay. Und sie haben genommen unter 17, als sie starke Wind und Weh, wer seien die Jochim von Klois Joschen. תרגום, תחזרי על כמה מילים. Und sie haben genommen unter 17 and they started... רגע, und sie haben genommen unter 17, כן? 17, yeah, unter 17. תתרגמי. And they started to... No, who are they? Who are they? Die Skenim, yeah? They started to sigh, yeah, 17, Moment, 17, זה sigh, אבל מה זה הפרפיקס unter 17? To sigh from under, beneath, or... To sigh a little bit. To sigh a little bit all the time. Okay? Das heißt, to express their sorrow. Okay. And what did they say? Ken? Sie ist Tage Wind und Weh. Was ist Wind und Weh? How do we translate Wind und Weh? It's an idiomatic expression which means terrible. Is that like och und Weh? Awful, yes. Already awful, already terrible. Okay. No, in Yiddish, ich habe gehört, als es och und Weh. Och und Weh. Och, Wind und Weh, זה עוד יותר חזק. Okay. Okay, so terribly. It's the same thing. Okay. I don't know how to translate it into English. Terribly or awful? It's really awful, really terrible, Ken. As seien die Jochim von Klois Joschen. Where's the sign? Who are the Yorshim? The heirs. The heirs or the descendants of the old Klois, yeah. כן, זאת אומרת, אומר גרדה, הזקנים הבינו, they understood, there are no Yorshim, there are no heirs, because no one is learning Torah. No one is reading the books of Shailes and Chuvas. The books are closed in Almers, in closets. No one is learning. תמשיכי עוד משפט. זה allein können noch durchkriechen הפרק משנייס und ein Stickel ein Jakob? Ein Yankev. טוב, תרגום. זה allein
they alone, they themselves. they themselves. כן. Die Skenim, ja? Die Skenim? דיסקיינים, נכון. They können noch durchkriegen a Perek Mishnayos. They can with great difficulty, durchkriegen, to crawl, to go with great difficulty and read, or perhaps understand a little bit, a Perek Mishnayos, a chapter from the Mishnah, a chapter right? of Mishnayot, which is before Talmud. It's the Talmud is after that. So they can they can still. Es ist geschrieben, sie allein kennen noch. Noch is still? They can noch, but with great difficulty. Durchkriegen. Perek Mishnayos. Und a Stickel Ein Yankev. A little bit Ein Yankev, which are books of legends from the Talmud. Yes, they are not able, they can perhaps read stories, legends from the Talmud, but not understand the Talmud himself. תמשיכי. Nor sehr Yorshim kennen das euch nicht und willen bichlal nicht wissen von a Sefer. בדיוק, תרגום. But their descendants, right? Yorshim, the descendants, the heirs of the Skenim, kennen das echt nicht. They also don't. Are not able even to do that, which means the sons of the Skenim are not able even to read in the Mishnah something or to read a story of a Yankov. Which means we have the slippery slope, we have the Midron HaChalaklak, which we are talking all the time. Und willen bichlal nicht wissen von a Sefer, and they especially don't want to know from. So they don't from a book. They are not able, and they have no motivation at all to willen wissen von a Sefer. They don't know. They don't want to know about those books of Yiddish learning. יש לנו כאן בדיוק מה שגראדה טוען בכל הסיפור. We have here exactly the main theme of the story Zaydes Umeniklach, which Grade says now very succinctly. Nechama, Ein Bohe Oilam in Himmel weiß, was es wird werden mit die Äußeres von Klois Joschen. כן, אני לא הבנתי את 4 המילים הראשונות. Ein Boire Oilam. Ein Boire Oilam. תרגום. There's Ein Boire Oilam means only God. Only God in the world. There's only one, so only the Lord or the creator of the world. There's only one creator of the world in the heavens or in Himmel. Right. Weiß, was es wird werden, knows what will become with the oitzeres, with the treasures von Klois Yoshen. So what you have read now, this is a sentence which says desperation. This is a formulation. The Skenim are desperate. They don't see any possibility that in the future there will be heirs to the Jewish learning. But I think people who speak Yiddish and who don't understand a situation, they go back to nor Gott allein weiß. Which this is desperation. There are no אין סיכוי שזה יקרה. Okay? This is a way to speak desperation.
נחמה, Yeah. Elena, you get it like that, as I say it? מה It's שלא? an idiom, it's a form to say desperation. Only one God in the heavens know what will happen, which means no one כן, כן, כן. will learn. כן. מהמם. אוקיי. זאת אומרת, גרדה, through the סקיינים, דרך הסקיינים, אומר לנו, the situation in Vilna between two world wars is very bad. The base midrash is empty. The books are closed under a key. There is no future to Jewish learning. The fact that there is one young person who says that he found an oitzer, a treasure, this doesn't mean anything about the future learning of Torah in coming centuries. A very pessimistic story by Chaim Gradi, a very realistic way of looking at what will happen with Jewish identity. A very sad story. נחמה, המשפט הבא. Yeah. Und wemmen Sohn bist du, junger Boy? Hat ein Altitschke gefragt und sich bald zurückgehabt, Alamden nicht zu duzen. אוקיי, תרגום. תחזרי על 2-3 מילים. Und wemmen Sohn bist du? And whose son are you, younger boy? Young. יש פה חזרה לשאלה ששאלו את איציק כשהוא בא פעם ראשונה. ו"ומן זון ביסטו", the son of which father are you? כן, הלאה. Younger boy, young sapling or tree, yeah. כן. Hat an Altitschke gefragt, an elderly asked, und sich bald zurückgehabt, Alamden nicht zu duzen. And immediately grabbed. zurückgehabt, retreated. Oh, became silent, כן. Was meint das? Zurückgehabt? zurückhaben, הפסיק לדבר. חפן זה לתפוס צוריק אחורה. השאלה נעצרה, הפסיק לדבר. Okay, und sich bald zurückgehabt an London? Nicht zu... zurückgehabt מה? רגע. על London, למד מן כן, על לונדון, כן. nicht zu duzen. duzen. ומי ששואל, עוד sich zurückgehabt, שתק, כדי לא להגיד אתה לתלמיד חכם. ביידיש אומרים עיר, ומס זון זייטיר, לא דו, כן? לתלמיד חכם לא אומרים דו, אומרים עיר. Oh, he took it back. You said he took it back, exactly. Okay. The do, he took back the do. תמשיכי עוד משפט. Oh, a London, need to duzen. Okay, do. Not to say do. Yeah. אנחנו ברגע זה הגענו ל7:30. אני רואה שגרדה מסביר יפה מאוד מה שאנחנו מבינים, שמדובר בעמי הארצות שיושבים בבית המדרש הזקנים, והם דואגים דרך גרדה, או גרדה דואג דרכם, מה יהיה העתיד של לימוד התורה. אם יש שאלה, בבקשה, אם לא, אנחנו נסיים כאן. מה אתם אומרות? אין שאלות.
אוקיי. השלם דנק, השלם דנק. תודה רבה לכם. בשיעור 208, הפגישה האינטראקטיבית, אנחנו סוגרים אותה עכשיו, וניפגש